Ja, Plankton? Hast du hier irgendwo ein kaltes Getränk für mich? Wisst ihr, all diese tollen Erinnerungen helfen mir so langsam beim Erinnern. Die Formel könnte in... Nein! Moment, nein! Vielleicht in... Nein! Oder hab ich sie vielleicht... Ich kann mich nicht erinnern! Das bringt mich nicht näher ans Ziel, dich zur Ruhe zu bringen. Moment, ich erinnere mich an einen lustigen Gesellen, den wir beide eines Nachts getroffen haben. Ach, du meinst doch nicht David Hess? Den, ähm, Weihnachtsmann, du Depp! Ach so, den meinst du! Das Eis ist so glatt und glänzend und gefährlich! Oh, du fährst doch glänzend! Das Haus uns... Oh, du fährst doch glänzend! Ach, du fährst mich! Dieser Hammer hat deinen eigenen Kopf! Ja, au, au, au! Ich plätze vor Glück. Ich plätze vor Glück. Das ist ja. Hämere dich in die nächste Woche. Oder zumindest in die nächste halbe Stunde. Ich bin der Schwamm. Das sieht bereit aus, der Hämmer zu werden. Eigengrütze. Ziemlich rutschig. Ich bin so glücklich, ich könnte einen Qualschwamm umarmen. Das ist irgendwie nett. Entschuldigung, aber du bist meinem Hammer im Weg. Wow, wow. Fühle mich 32% glücklicher. Oh, das ist kitzig. Vorsicht von meiner mächtigen Hammer-Technik. Hüpfen, hüpfen, hüpfen. Jetzt. Seht ihr, ich hätte wohl besser meine Winterkleidung einpacken sollen. Und jetzt einen dreifachen Mega-Rassel. Hüpfen, hüpfen, hüpfen. Boing, boing, boing. Das wird dir auf die Sprünge helfen. Hüpfen, hüpfen, hüpfen. Das wird dir auf die Sprünge helfen. Boing, boing, boing. Hüpfen, hüpfen. Das wird dir auf die Sprünge helfen. Boing. Hüpfen, hüpfen. Das wird dir auf die Sprünge helfen. Hüpfen, hüpfen, hüpfen. Für ein Glück habe ich mich meine rutschigen Schuhe an. Fühle mich 32% glücklicher. Boing, boing. Hüpfen, hüpfen. Hüpfen, hüpfen. Das wird dir auf die Sprünge. Boing, boing, boing. Eww, wow. Das tut weh. Das ist irgendwie nett. Entschuldigung, aber ich werde dich jetzt backhämmern. Ich bin so glücklich. Ich bin so glücklich. Ich war für... Oh, oh, oh. Hör auf. Am Strand wird dich keiner erkennen. Hüpfen, hüpfen, hüpfen. Das wird dir auf die Sprünge helfen. Ich bin so glücklich, ich könnte einen Feinschwarm umarmen. Ich liebe meine neue Brücke. Sie ist so schön. Ich habe sie, Prinzessin. Ich bin der Schuss. Glückliches Glück. Hurra! Füße mich 2% glücklicher. Glückliches Glück. Hurra! Jeden Tag ein Ereignis, dann braucht man nicht zu machen. Das habe ich schon immer gesagt. Das ist nicht der, ne? Ich muss ein Genie sein, oder so. Hoffentlich kommt mein Essen nicht wieder hoch. Hey, wo ist der hin? Glückliches Glück. Hurra, lass uns Wirbelwind spielen. Ich bin Spongebob, Roboter-Redaktion. Glück wem Glück gebührt. Begehe zum Hammer. Wer leg dich? Willkommen. Ich kann gehen. Ich muss mehr Kraft finden. Und jetzt ein vierfacher Kameldreher mit einem Wirbel drin. Ja, der Ritt auf diesem Ball ist eine runde Sache. Ich plätze vor Glück. Bereit machen für den Spongebob-Express. Bereit machen für den Spongebob-Express. Bereit machen für den Spongebob-Express. Glückliche Glück. Hoorra! Boing, boing, boing. Glück wem Glück gebührt. Das wird dir auf die Sprünge helfen. Boing, boing, boing. Hüpfen, hüpfen, hüpfen. Guss, hüpfen, hüpfen. Ja, das wird dir auf die Sprünge. Glück wem Glück gebührt. Ja, der Ritt auf diesem Ball ist eine runde Sache. Glückwem. Ich bin der Schwamm. Bereit machen für den Sponge-Harm-Express. Boing, boing, boing. Ich bin der Schwamm. Das wird dir auf die Sprünge helfen. Glückliches Hüpfen, hüpfen, hüpfen. Ich platze vor Glück. Wauw, wauw, wauw. Ja, der Ritt auf diesem Ball ist eine runde Sache. Ich platze vor Glück. Bereit machen für den Sponge-Harm-Express. Bereit machen für den Sponge-Harm. Sponge-Harm-Express. Ich bin wie ein wirbelnder Dervish. Glückliches Glück. Ich bin Schwammikus. Wauw. Ich werde dich auf dem Boden festnageln. Ja, Blitz zu finden, ist der schmerzhaft. Bleib stehen, damit ich nicht passen kann. Junge, Junge, Zielübungen. Äh, Eigengrütze. Nee, das ist nicht sehr nett. Glück zu finden ist der schmerzhaft. Und jetzt einen dreifachen Mega-Achsel. Hoppala. Ziemlich rutschig. Ziemlich rutschig. Da bitte, da bitte, da bitte. Oh, das kitzelt. Ich hämmere dich in Grund und Boden. Und jetzt ein vierfacher Kameh-Auchsi-Auchsi-Auchsi. Schöne meinen mächtigen Hammer. Ein Glück habe ich nicht meine rutschigen Schuhe an. Yeah, wow. Ich hätte mir fest, wenn ich die Dürfte anpacken soll. Ich plätze vor Glück. Glückliches Glück. Ich plätze. Wo bleibt denn die Liebe? Ja, wow, wow, wow. Katarsusse. Wegen die Geschosse fliegen. Hälte mal jemand mein Auerbeck. Und kälte meinen mächtigen Hammer. Glückwunsch, Glückgebirge. Ha, das ist nicht gut. Es ist so kalt, dass ich nicht einmal meine Hohen spiele. Ha, das ist okay. Glück zu finden, ist der schmerzhaft. Ich spiele auch meine Hohen spiele. Ich spiele meine Hohen spiele. Ich spiele mir auch das. Es ist so kalt, dass es in derajubend ist. Ich spiele mir immer mehr, weil ich eine Hohen spiele muss. Es ist gut, dass ich nur einnächst. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020